Grüezi zurück zu einem weiteren kleinen Angespielt von Super Mario 2. Ja, wie gesagt, wie in der letzten Aufnahme schon gesagt, ich nehme das jetzt das zweite Mal auf, da mir in der ersten Aufnahme etwas geschehen ist, leider. Blub. Komischerweise, den zweiten Teil hatte ich damals am wenigsten gespielt. Blub. Blub. So. Oh, Level Up. Aber ich bin mir sicher, dass ich das Teil für irgendwas gebraucht hätte. Nö, hätt ich nicht. Ich bin eh schon wieder kaputtowitsch. Blub. Blub. Ich nehm das mal mit. Man weiß ja nie, für was. So, hier rauf. Toll, Kenny. Was war hier? Aha. Piep, piep, piep. Was war hier? Hä? Tschüssili. Hä? Ja, keine Ahnung. Ja, wie gesagt, Mario 2 hatte ich bis dato am wenigsten gespielt. Hier raus. Weiter geht's. Tschüssili. Jetzt kommt der. So, hier rauf, komm. Mein Kleiner. Das nennt man mal Wrestling mal anders, gell? Toll, Kenny. Wupp. Wupp. So, hier rauf. Hier rüber, hier rauf. Wir sind im Himmelsreich. Ah ja, ich weiß schon, was hier kommt. Willst lachen? Den Den hatte ich gestern, ja, gestern, einen Tag zuvor nahm ich das erste Mal auf. Ich wusste gar nicht mehr, wie das funktioniert mit ihm. Was muss ich hier machen? Ah. Toll. Toll. Ja, weißt was? Wir haben's probiert und vielleicht kommt ja irgendwann mal was. Ich lass das jetzt mal so stehen. Bis zum nächsten Mal. Baba. So. Und rüber. Ja, was soll ich hier viel erklären und viel erzählen? Es erklärt sich ja eh von selbst. Hui! Ja.